Werbung Hänsel und Gretel verliefen sich im Wald Zwei Kinderlein so ganz allein bei mir im finsteren Wald Ich heiz schon mal den Ofen ein, es ist ja entsetzlich kalt Die Kälte ist uns ganz egal, du schirche alte Hex Wir haben ein Outdoor-Wäsch und Schuhe an, komplett aus Gore-Dex Das Drama, das uns wirklich quält, wir suchen schon seit Stunden Ein Netz für unsere Handys und haben noch nix gefunden Oh Kinderlein, das macht doch nix, ich biet euch gerne an In meiner Hütte, da habe ich Glasfaser-WLAN Oh Kinder, wenn ihr wüsstet, der bösen Hexe-Plan Sie kochte gern mit Kindern und das nicht grad vegan Jetzt zeigt mir noch, bevor ich gleich das Messer für euch schleife Was interessiert euch so am Internet, damit ich das auch einmal begreife? Wir hören den Podcast von Hof Sonnenweide und sind ganz fasziniert Werbung Ende